Weil ihrer alle gut zureden, macht Sophia schließlich nachher do die Chefin für das Theaterstickel am Dorffest. Die preißische Standlfrau möcht wieder als Köchin auf einem Schiff arbeiten und verschwindt aus Lansing. Nachdem dass se sich lang net traut hat, weil se glaubt hat, dass se nu auf ihren preißischen Diebsbangert aufschauen muss. Der Hubert möcht seiner Alten zeigen, dass er mehrere verschiedene Geschichten zu der gleichen Zeit erledigen kann. Aber das schafft er net. Bei einem Mafia-Spiel streiten sich der Michi und der Gregor drum, wer das einen Mafia-Boss spielen darf. Am Schluss macht aber das nachher die Leni. Das Hummerl druckt sich neuerdings vor einen Schafkopfer, weil's da jetzt auch ramschen dären. Dabei macht's aber da nachher gleich einen Durchmarsch. Drei Weiber wollen hintenrum außerfinden, ob ehrner Alter auf ehrne Fetzen schaugt. Die drei Männer kommen aber dahinter und pflanzen's recht. Der Philipp hat mit einer ein Rendezvous, aber das wird nix, weil er ihrer zu fad is. Danach probiert er's mit einer anderen und die gefällt ihm recht. Maja fliegt durch die Prüfung durch und hat keine mittlere Reifen net und will auch keine Nachprüfung nimmer machen.